Hey Phil, weißt du, was ich gerade gelesen habe? Nee, was? Die Stiftung Warentest hat Besteck getestet und das Messer hat am besten abgeschnitten. Also jetzt knallt's wirklich. Wenn ihr wollt, dass es bei euch an Silvester knallt, dann sucht euch doch was aus unserem Böller-Sortiment aus. Ab jetzt unter feuerwerklagerverkauf.com Foto bestellen oder ihr kommt direkt am 29.12. zu uns nach Waiblingen und kauft es euch selber.